Halli, hallo, liebe Zuhörer, liebe Zuschauer. Zuhörer ist eigentlich komisch. Heute mit Facecam. Ja, vielleicht ist es ein bisschen interessanter, wenn man meine Fresse sieht, oder eine hässliche Fresse sieht. Und ja, was sind wir zuletzt gewesen? Zuletzt stehen geblieben. Zuletzt stehen geblieben sind wir ja beim Quest vom Triss. Also wir haben es fertig gemacht. Wir haben den Ball genossen mit dem Triss. Und ja, als nächster Schritt habe ich gedacht, machen wir doch den Quest von Hacker, oder? Und finden wir raus, was Hurensohn von ihm hat wollen, also was er umbringen hat wollen. Und ja, da sind wir schon beim Hacker. Ich bin schon beim letzten Quest bin ich glaube noch nicht in der Stadt zurück gewesen. Genau. Ja, die Zwischenreise sind wir da gewesen. Okay, gut. Fangen wir an. Geändert? Mit dir oder ohne dich, ich werde Hurensohn heimleuchten. Vereinte Kräfte können nicht schaden. Gut. Also. Na schön. Nun, ich nehme an, Junior versteckt sich in seinem Casino in Gildorf. Oder in der Arena unter den Scherben. Meine Jungs werden da sein. Finde ihn. Okay, genau, das machen wir jetzt. Zwerge Fager vom Casino treffen oder Zwerge vor der Arena treffen. Wir jagen ja nach dem Hurensohn. Hey du! Gehen wir mal zum Casino. Vielleicht finden wir ja was. Oder zumindest gibt es vielleicht eine Schlägerei. Brauchst du etwas, Meister? Nope, noch nicht. Das Lichtspiel in dem geiles Spiel. Scheiße! Was? Kommt Geralt. Zieh den auf. Ey! Hilft mich einfach überall anlaufen! Ja, kurzer Prozess. Kann ich. Du beschätzt. Ja, bescheuert liegt mich Geralt, das check ich bis heute nicht. Ah, leg das an, wie schön das ist. Die sind schlimmer als Gauner. Das Game müsste es als VR rausbringen. Ey. Heiliger Gott. Den ganzen Tag rumlaufen. Nur rumlaufen. Wir sind bereit. Jederzeit auf dein Zeichen. Okay, komm. Fertig? Ja, wir gehen auf dein Zeichen. Dann mal los. Hast du da? Wie im Krieg, man weiß nie, wann man dran ist. Moin ja ein schönes Chaos angerichtet. Muss ich da runtergehen? Komm mit. Ja. Umgebracht. Schwer hier Arbeit zu finden, Hexer. Ich sollte mich umsehen. Zusammen, Jungs. Geralt, so ziehst du dein scheiß Schwert nicht. Jetzt links. Komm, verrecken. Ey. Der hat auch keinen Widerstand geleistet, hä? Was, da jetzt noch mehr nicht. Ey, das richtiges Massaker, das wir da anrichten. Läuft. Wie sind wir schon wieder da gekommen? Auch zum Schlägen? Die Zwerge haben Schneewittchens Jungfräulichkeit geraubt. Ja. Ja doch. Schiebt uns das auch noch in die Schlagdienst! Hey, Kollege, Haltet ihn! haben wir Von Antwort? hinten! Verfickte Flüche! Schwanz! Ja, komm, mach. Der andere hat auch eine Rüstung an. Was läuft? Steht voll! So. Ja, haben wir auch geschafft. He? Ein längerer Kampf. Mal schauen, ob wir etwas Gescheites sammeln können. Etwas, was wir noch später könnte brauchen. Ja, sieht nicht so aus, aber ja. Dich haben sie ja halb totgeschlagen. Hey, hörst du mich? Das ist alles hier einsammeln.
Rico. Lebst du noch? Ah, ist ein Bring Doppler. mich nicht um. Hab ich nicht vor. Wer zum Teufel bist du? Hab unten Schreie gehört. Jetzt ist alles gut. Oh. Hilfst du mir? Oh, ja. Du bist nicht schwer verletzt. Lass uns zuerst reden. Warum bist du hier? Wie fürsorgsam. Wonach sieht's denn aus? Der Hexer ist Zum alles. Sitzen und Trinken natürlich. Also gut, schlau und hart funktioniert nicht. Sie halten mich für einen von Bethlams Maulwürfen. Bist du einer? Nun, irgendwie schon. Und was hast du irgendwie rausgefunden? Hurensohn arbeitet mit den Redaniern zusammen. Ich weiß nichts Genaueres, aber er steht auf ihrer Seite. Das ist alles, was ich weiß. Bleib noch in der Lauf. Ja, verpiss Pass dich. auf komm. dich auf. Danke. Ich tauche unter, bis sich alles wieder beruhigt hat. Bethlam wird erfahren, dass du mir geholfen hast. Geh zu ihm. Er ist Er schon wird dich Bettlam belohnen. gewesen. Weiß Bettler- Dijkstra, dass Junior eine Abmachung mit den Redaniern getroffen hat? Das ist der Bettlerkönig, der Bettlam. Ja, darum solltest du eben nicht so lange Pause zwischen Sessions einlegen. Du vergisst Teile vom Story. Oh, Schulter ein bisschen. Ist jemand da, den wir kennen? Nein. Ja. Ah, aber Rico ist einer von den Schultern gewesen. Ja. Gut, das erste ist es nicht, Du Kollege. siehst ein bisschen käsig aus. Oh shit. Ja, dann tun wir halt das nächste Schwer, hier aufsuchen. Arbeit zu finden. Hilfe! Rette mich! Ich sterbe. An Armut. Das beste Angebot war... Ah, wie er das sagt! So manches Wie das stoppt jedes Mal so langsam. Hilfe! Ich sterbe. An Armut. The fuck? Okay. Ist mir in die Länge. Oh, wie weit weg ist das? Finden das Versteck von Hurensohn. Boah. Sie lassen Streuner aus Wählen rein? Warum hält die Tempelwache die Tore überhaupt besetzt? Leck mich wer läuft da? 130 Meter noch? Oder hat was auf... Ist auch ein Schwert. Also der wollte frischen Fisch. Masi hat das auch immer ist. Frischer Fisch. Der soll frisch sein? Wunderbar. Okay, leck mich am Arsch. So, wie lange es geht, wie lange es geht. Hier und nur hier zu haben. Mann, hab ich gestern gesungen. Aber er ist schon ein schöner Ausblick da auf die Sich Stadt. an wie Ja. voller Sauerkraut. Da müsstest du eine Hütte haben. Edelviertel. Warum so mürrisch? Nette Klingel hast du da. Hoho, Gerald der Rivier. Ja. Haben wir ihn gefunden? Gehen, dass der Schwanzlutscher nicht Alle hier Straßen Da führen nach wachsen mir doch eher Zähne. Scheiße. ist. Mir scheint, Vater will, ich dass wir habe schon dieses von dir Drecksloch durchsuchen. gehört, Also Weißer. suche ich. Ja, die haben schon einen kurzen Prozess da gemacht, mit dem Handlanger von Hurensohn. Aber ich muss jetzt noch Komm selber schon. nach Indizien suchen. Ist das? Die Zwerge sind so gründlich wie Steuereintreiber. Sie haben nichts zurückgelassen. Und die Zwerge haben Schneewittchens Jungfräulichkeit geraubt. Nee, Kollege, Klar doch. ihr wiederholt euch Uns einfach. das auch noch in die Schuhe. Oh, Ja, Dornröschen. Und wenn ich einen Hexer als Schuldeneintreiber anheuern würde? Da, ja, okay, da haben wir was. Hier ist nichts Interessantes. Ja, ich finde, am Schluss finde ich eh nicht, du musst schauen. Hier ist alles sauber geschrubbt worden. Ja, was bringt's? Scheiß. So ein Scheiß. Gerald der Rivier. Ach, Zeit verloren, weißt du? Ah, Scheissdreck. Jetzt gehen wir mal zu Dijkstra noch dem Fall geschwind vorbei. Und dann im Anschluss noch in die Arena einen Abstecher machen. Ah, wie lange ich laufen muss?
Gibt's was Neues aus Wysimar? Ah, das ist... Ja, das sind die Baden. Das Gesicht eines Missratenen. Was? Ey, jeder beleidigt mich da, ey. Nein, genau, da unten war ja das Badehaus für Dixer. Mein Mann ist Aufseher von Beruf. Ich werde die Quests von Dijkstra Du Gerechtigkeit. nachverfolgen, weil später kann sich da etwas Interessantes ergeben. Eine Zusatzquest. Was riskieren und nicht Schweine. Überall Schweine. Ist nicht so, als würde ich den Spion für ihn spielen. Hast du kurz Zeit? Hab ich? Was willst du? Er sagt sicher nicht so gewusst. Willi, Hurensohn Junior, arbeitet mit Radovid zusammen. Wenn das stimmt, steckt Hurensohn bis zum Hals in der Scheiße. Die Quelle scheint zuverlässig zu sein. Das würde erklären, warum er sich traut, mit den großen Vier zu brechen. Ich brauche jemanden, der mich zu Junior bringt. Du musst doch noch Kontakte zu den Redaniern haben. Ich nicht. Aber du, Hilf mir auf die Sprünge. Temeria, ehemaliger Kommandant der Blauen Streifen. Ah, Klingelt's? Vernon Roche. Er hat sich mit seinen Männern in einem Lager bei Ochsenfurt verschanzt. Ein Besuch von dir dürfte seine Stimmung heben. ich habe immer schon gefragt, wie du zu dem Quest kommst, wo ich mit... wenn ich mit Vernon Roche triffst. Hast du Stutenfohlen gesehen? Weil mit dem... Eben muss man was riskieren. Mit dem hast du schon recht viel zu tun im zweiten Teil von Witcher. Und ja, ich kann mir jetzt den Wegpunkt, den Wegweiser von da oben aufsuchen. Ja, da oben war doch ein Wegweiser gewesen. Ah, da ist es. Schau mal hier zu. Zeigst du mir dein Schwert? Nein, nein! So, jetzt muss ich zu Vernon Roche gehen. Ein Versteck da außen, gut. Anwesen, der Wegeboots. Jo, scheint mir ein bisschen schneller Ding. Route zu Vernon Roche natürlich. Der Kollege. Plötzlich. Und Arbeit. Wir haben Arbeit zu erledigen. Ich hoffe, beim Vernon hat es auch ein Ding Wegweisen. Ey. Wenn jedes Mal so viel umreiten. Aber wenn die Welt sehr schön ist vom Witcher, ist und du von Quest zu Quest immer wieder musst viel umreiten, ist schon ein Scheiß. Ah gut, natürlich hat es einen Wegweisen da. Nice. Bei jedem Durchspielen einen neuen Quest-Strang möchte entdecken. Ich suche Roche. Niemand hier, der so heißt. Sonst noch was? Aus dem Weg. Verstehe. Und hinter dir? Ist das ein Beerenpflückerlager? Wir sind, Vogelkundler. Lass mich raten. Das Schwert brauchst du, falls du einen Nashornvogel triffst? Nein, Nashornvögel sind hier nicht endemisch. Dies ist auch nicht ihr Zugziel. Bist du blind, Hortensio? Das ist Geralt, ein alter Freund von mir. Nice. Komm rein, Geralt. Vernon fucking Roche. Geralt von Riva. Gesund und munter. Vernon Roche, die letzte Hoffnung Temeriens. Lach du nur. Temerien wird sich wieder erholen. Roche, ich kann sie nicht zurücklassen. Du kannst und du musst. Denn so lautet dein Befehl. Sie werden sterben. Bitte. Wir sind fertig. Wegtreten. Hat es die im zweiten Teil auch gehabt?
Ich kann mich gar nicht mehr erinnern. Ich glaube schon. Ja, komm doch mal mit ihm reden, oder? Was machst du hier? Skoyatel jagen? Du scherzt. Die Skoyatel interessieren keinen mehr. Temerien zählt. Sonst nichts. Wie hat es dich hierher verschlagen? Mit der Armee natürlich. Ihren Resten jedenfalls. Als Nilfgaard über die Yaruga kam, habe ich alles fallen gelassen und bin an die Front geritten, um zu kämpfen. Ich bin zur 2. Temerischen Armee unter Johann Natalis gestoßen. Wir sollten die Schwarzen bei Dol Blatana am Berg Karbon aufhalten. Das haben wir auch. 3 Tage lang. Dann haben sie Kleinholz aus uns gemacht. Kurz darauf hörte ich, dass Radovid seine Kräfte bei Novigrad sammelt, dass er geschworen hatte, für einen freien Norden zu kämpfen. Ich bin mit den Resten von Natalis Armee durchgebrochen, aber... Aber Radovid war nicht besser als Emhyr. Daher entschied ich mich für meinen eigenen Kampf. Okay. Das glaube ich, Emhyr ist auch ein Arschloch und Radovid ist noch ein grosses Arschloch. Also von dem her, die Optionen für Vernon ist sicher nicht gut. Vor allem nachdem Foltest gestorben ist. ich suche Hurensohn Junior. Hab von ihm gehört. Aber wie kommst du darauf, dass er in meinem Lager sein könnte? Ich habe ein paar Vögelchen singen gehört. Ihr habt gemeinsame Freunde. Ihr scheint beide Radovid zu euren Verbündeten zu zählen. Diese Vögelchen waren sehr gesprächig. Ich muss mit ihnen reden. Du musst sie mir nennen. Vernon, willst du mir jetzt helfen oder muss ich weitersuchen? Du hast mal wieder mehr Glück als Verstand. Ich bin auf dem Weg zu meinem redanischen Kontaktmann. Wir treffen uns bei Ochsenfurt in einem Schachclub. Danke. Ich wusste, dass ich auf dich zählen kann. Schach. Vom anderen Flussufer fern. Eine falsche Bewegung und das Oh könnte dein nein, Ende sein. was? Jetzt muss ich noch bis Ding reingehen. Habt ihr echt Könige ermordet? Du und dein Wir bezahlen für ein freies Temerien mit uns. Ja, komm. Eure Propaganda könnt ihr für euch behalten. Jetzt muss nach Ochsenfurt gehen. Aha. Ja. Ja, was macht jetzt mehr Sinn? Reiten? Ja, komm, tun wir reiten. Ja, so weit weg ist jetzt auch nicht. Denn der Weg ist immer irgendwie länger dauern. Das Wetter in dieser Region ist auch trübselig. Immer so schwarze Wolken und so. Also ich verstehe, es ist ein Krieg und so, aber ich meine, wie hat der Krieg Einfluss auf das Wetter, oder? Das ist eine gute Frage. Bereit? Der Kontakt wartet beim Schachclub. Bringen wir es hinter uns. Ja, machen wir es. Gehen wir. Wo? Folge ich dir? Irgendetwas stimmt nicht. Natürlich. Wenn es stimmt, auch etwas. Jedes Mal in die Intrige, jedes Mal eine scheiß Falle. Dann lass es uns rausfinden. Hoho, was? Was macht der da? Schach. Matt. Du kannst im Schach nicht zwei Figuren einfach vom Brett hauen. Radovid.
So geht's nicht. So wird das Spiel nicht gespielt. Es heißt, Schach sei das Spiel der Könige, das es einem strategisches Denken lehre. Was für ein Schwachsinn! Beide Seiten spielen mit gleichen Figuren. Die Regeln sind dieselben. Was hat das mit dem echten Leben zu tun? Hexer, weißt du, warum ich Schach spiele? Dumme Ding kannst du rausklopfen da. Schach ist nur ein Beispiel, Junge. Es geht nicht darum, 1:1 die Realität abzumodellieren. Es sollte dich strategisch denken lehren. Ein paar Mal, ich muss schon sagen, ein paar Mal machen ein paar Charaktere so ein Argument, wo die so gescheit sollen tönen, aber es ist eigentlich auch dumm, wenn du ein bisschen wirklich darüber nachdenkst. Scheiße, ich hasse ihn. Um Gesellschaft. Um Zeit in guter Gesellschaft zu verbringen? Ein König schätzt die Gesellschaft von niemandem. Ich spiele Schach, um das Geheimnis des Spiels zu lüften. Blut fließt durch die Adern dieser Schachfiguren. Man muss nur hinhören, dann hört man es. Tadam, tadam, tadam. Ein Herz voller Leben. Ich schlage einen Bauern und höre, wie ein Leben erlischt. Ich gewinne eine Figur und höre ihre Schreie. Ich möchte diese Schachfiguren aufbrechen, die Wahrheit aus ihnen herausquetschen. Verstehst du, was ich meine? Nicht wirklich, nein. Ja, komm, sagen wir ja. Ja, wenn ich, das Problem ist, wenn ich jetzt sage, ja, ich verstehe, sagt er dann, was verstehst du? Du verstehst nichts. Du Bauer. Und wenn ich jetzt Nein sage, tut er mich auch irgendwie machen, aber mir wird ein bisschen klugscheißer vor machen. Ja, Majestät. Ich verstehe es jetzt. Du verstehst gar nichts. Du redest mir nur nach dem Mund. Aber da kannst du gar nicht Ding machen, zufriedenstellen. Das meinte ich nicht wörtlich. Ah, jetzt bist du alle gescheit, weil mich austrickst. Erste verborgene Wahrheit. Ein Monarch ist immer von Narren umgeben. Verstanden? Sure. Nein, ich verstehe es nicht. Erklären wir's. Ich glaube, jetzt verstehe ich's. Unwichtig. Reden wir. Warum hast du den Hexer hergebracht? Das kann er euch am besten selbst erklären. Ich suche Cyprian Willi, Hurensohn Junior. Ich weiß, dass Redanian ihn unterstützt. Warum suchst du ihn? Das ist eine persönliche Angelegenheit. Na schön, ich frage nicht weiter. Ich habe Junior in einem Anwesen in Ochsenfurt untergebracht. Nur wenige wissen davon. Sie werden dich nicht ohne Ankündigung reinlassen. Also musst du ihnen sagen, dass du wegen der neuen Huren kommst. Junior verlangt ständig nach neuen Frauen. Er soll sie schlecht behandeln. Ja, das ist echt komisch. Theoretisch arbeitet sie zusammen. Ihr überlasst mir einfach den Mann, in den ihr Zeit und Geld investiert habt? Warum? Damit er später von mir was verlangen Sieh es als Geste des guten Willens, zumindest fast. Dafür erwarte ich einen Gefallen von dir. Natürlich. Ja, sonst. Und Junior hat seinen Nutzen verloren. Die großen Vier gibt es nicht mehr. Ich werde zu gegebener Zeit an dich herantreten. Geh jetzt. Und du, Roche, wir unterhalten uns ein andermal. Immer wieder so. Radovid versinkt scheinbar immer tiefer in seinem Wahnsinn. Ich weiß jetzt, wo ich Junior finde. Alles andere ist mir egal. Geralt, mir fällt ein, dass ich dich auch um einen Gefallen bitten möchte. Natürlich. Ich habe ein großes Problem mit Wes. Ich brauche jemanden, der sie zur Vernunft bringt. Komm zu mir ins Lager. Dann erzähle ich dir mehr. Lass mich drüber nachdenken. Bis dann, Roche. Okay, ja.
glaube, hey, was läuft? Mit dieser Episode hätten wir es auch. Ein paar neue Quest-Optionen haben sich uns eröffnet, die wir natürlich verfolgen werden, weil sie haben ein bisschen was mit der Hauptstory zu tun. Ich würde nicht sagen unbedingt mit der Suche nach Ciri. Wieder ein Tag im Arsch. Nicht unbedingt ja, mit der Suche nach Ciri, aber es ist echt so eine parallele Story, die für die Welt vom Hexen eigentlich wichtig ist. Von dem her werden wir das sicher auch machen. Aber für die Episode ist es gewesen. Ich bedanke mich und sage bis bald und auf Wiedersehen.